Der Chow Chow ist eine von der FC Yan erkannte chinesische Hunderasse, deren Rassestandard in Großbritannien entwickelt wird. Herkunft und geschichtliches: der aus China kommende Gebrauchshund gehört zu den nordischen Hunden vom Spitztyp. Vermutlich kam er über Sibirien und die Mongolei in das Kaiserreich China. Sein chinesischer Name ist Song Shiquan, aufgeplusterter Löwenhund. Die Chinesen nennen den Hund auch Wong, Langkau, HSI und Q und HEKSHE. Der Chow Chow zählt zweifelsfrei zu den urtümlichen Hunderassen. In bis ins 11. Jahrhundert vor Christus zurückreichenden Chroniken haben Historiker Beschreibungen eines Tatarenhunds gefunden, der die einzigartigen Merkmale der heutigen Rasse schon beschreibt. Schwer gebaut, mit bürstigem Haar, völlig geraden Hinterläufen und einer blauen Zunge. In seiner Heimat China führte er kein Luxusleben wie andere chinesische Rassen. Man hielt aber sehr viele Chows am Kaiserhof als Schmucktiere. Der Hund des Volkes wurde, wie der ihm verwandte Laika, in den nördlichen Provinzen als Schlittenhund und zur Jagd verwendet. Auch als Hütehund beschäftigte man ihn. 1880 kam er nach Europa, 1887 begann in England die Zucht und 1894 wurde er vom britischen Kennel Club anerkannt. Er wurde auch zum Luxushund, da zur Züchtung des Eurasiers neben Samojeden und Wolfsspitzen auch Chows eingesetzt wurden, handelt es sich hier um sehr enge Verwandte. Laut 2010 veröffentlichten genetischen Analysen der Einzelnukleotid-Polymorphismen von 912 Hunden und 225 Grauwölfen gehören Chows zu den Hunden, bei denen starke Hinweise auf eine spätere Beimischung von Grauwölfen in ihrer Geschichte gefunden wurden. Beim Chow wurden Hinweise auf eine Beimischung von chinesischen Wölfen gefunden. Beim Chow Chow und dem Ding sogar weit mehr als erwartet. Zugleich gehören Chows zu den Hunden, welche von den meisten anderen untersuchten Rassen sehr stark genetisch abgegrenzt sind und als altertümliche Rassen bezeichnet werden. Innerhalb dieser Hunde gehören Chows zusammen mit dem Neuguinea-Ding, dem Akita Inu, dem Ding und dem Shar-Pei zur sogenannten asiatischen Gruppe. Namenserklärung: wie es zu der Rassebezeichnung Chow Chow gekommen ist, lässt sich nicht mehr feststellen. Eine Vermutung ist die Verballhornung des chinesischen Gu, ausgesprochen Ku oder Kaub, was einfach Hund bedeutet. Eine weitere Vermutung geht in Richtung Pidgin Englisch, einer Mischsprache aus englischen, portugiesischen, chinesischen und malaiischen Worten. Eine Art Handelssprache, Chow Chow, würde demnach Leckerbissen bedeuten. Chow Chow sei auch der Name für Ingwer, der von Chinesen gehandelt und daher Chow Chow genannt wurde. Dieser Spitzname wurde dann auch für den Hund übernommen. Beschreibung: das besondere Kennzeichen des Chows sind die blauen Lefzen und Zunge, auch der Gaumen hat diese Farbe. Der Chow Chow wird bis 56 cm groß, kann bis zu 30 kg schwer werden und wird in zwei Felltypen gezüchtet. Lang- oder kurzhaarig, stehend, bei Kurzhaar plüschartig. Das Fell ist jeweils einfarbig schwarz, rot-blau, rehfarben, zimtcreme oder weiß, jedoch nicht gefleckt oder gescheckt, sondern mit einem seitlichen Nacken, Sattel, des roten und des zimtfarbenen Chows, Unterseite der auf dem Rücken aufliegenden und mit einem Häkchen endenden Rute und Behausung der Schenkel häufig heller bis cremeweiß. Die Ohren sind klein, dick an den Spitzen, leicht gerundet, steif aufrecht, die Rute ist hoch angesetzt und wird über dem Rücken getragen. Wesen: der Chow Chow ist ein zurückhaltender, ruhiger Hund, doch trotzdem ein sehr guter Wächter. Er zeigt Treue gegenüber seinem Besitzer und Freund, meist zeigt er sich sehr selbstbewusst, Fremden gegenüber ist er distanziert. Gesundheitliche Aspekte: beim Chow Chow sind verkleinerte rote Blutkörperchen physiologisch.